Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Jetzt schauen mer nur grad, ja, läuft schon bei weitem besser. Gut, wir haben gesagt, wir töten heute den Herrn Zeller. Hoffentlich baust du was Gutes. Mädchen, das muss ich mir noch gut überlegen. Verwerten mer jetzt einfach, ich mag mich jetzt momentan mit so einem Schas nicht beschäftigen. Ich entschuldige mich dafür. So. Ist da jetzt noch irgendwas herin? 42. Wow. Also die Mission haben wir auch noch vor uns. Egal. Wir töten nun den Herrn Zeller. Warte mal kurz, warte mal kurz. Ich will was anderes ausprobieren. Abgehärtet, überladen, Brand. Kryolator braucht man nicht unbedingt, die will ich mitnehmen. Gut. Wo ist der gute Herr Zeller? Dort zum Polizeirevier. Bis auf die Tonbänder vom Nick sollten wir doch eigentlich alles haben, oder? Man weiß es nicht genau. Doch wer weiß schon etwas ganz genau? Ich weiß es nicht. So. Genug geschwafelt und gebrabbelt. Damit gleich beim Klatschen die Wampen brabbelt. So. Ich weiß, dass wir da sicher schon waren. Keine Minuten im Spiel und du verfallst schon wieder in diesen Loot-Rausch mit deinem Charakter, weißt. Du musst das ganze Commonwealth aufbauen. Das Commonwealth muss natürlich, wie sagt man, steril gesäubert sein, gell? Platsch. Einen schicken Donut-Mix. Drum heißt es Slocum Joe auch so. Denn der Donut-Mix beschert dir einen schönen Wichs aus. Oh Gott, immer diese perverse Sprache. Eine Espressodose. Gibt's dort hinten irgendwas? Also na, unser Mädchen hat ja keine Wahrnehmung. Die Wahrnehmung, die ist ja unterirdisch, ne? Du hast's in der letzten Aufnahme gesehen. Unser Mädchen hat eine Wahrnehmung, die ist angesiedelt bei -2 oder so, keine Ahnung. Im normalen Leben wär die Frau nicht mehr gehfähig. Wenn ich mich nicht irre, wenn ich mich nicht irre. Ich hab das schon so lang nicht mehr benutzt. Ich höre jemanden. Kampfpositionen. Echt? Ich kenn nur die 69er Position und die macht geil. Also. Hier ist es so schrecklich still. Kate, du. Ich hab was gehört. Kate, du bist und bleibst nicht unbedingt die hellste Kerze auf der Torte hier. Da ist nichts mehr. Was denkst du denn? Ich werd verrückt, ich schwör's. Ich glaub, du siehst Gespenster. Ja, schon möglich. Kurzen Augenblick. Ich werde euch allen gleich Chat geben. Musik, da ma ein bissel zurück. Effekte, da ma ein Stickel daher. Schritte lass ma, Radio lass ma. Aufhören. Jetzt fang nicht an, durchzudrehen. Nichts. Zumindest sieht es verdammt noch mal danach aus. Nicht dieser Schwarzgebrannte. Hey. Was? So sind Pornos entstanden. Dass Jade wird dich nervös machen. Schätze, sie hatte recht. Na, Unrecht wird sie gehabt haben. Wow, wow. Boah. Hörst du das? War das etwa schon alles? Kate, bitte. Du goldener Rammeloschi. Bist du sicher, dass du was gesehen hast? Shit, du wirst langsam paranoid. Hoffentlich. Mädchen, jetzt bist dran. Jetzt bist dran, wie en Meier sei Dackel. Ah, Scheißen, das geht gar net. Ist das wert? Denkst wohl, du könntest dich verstecken? Wow. Du gibst nicht auf, was? So hast du Kate aa noch nie gesehen. Aber komm her. Ja? Das macht mir bei diesem Job immer am meisten Spaß. Ja, das glaub ich da. Jetzt hat sie wenigstens einmal ein gescheites Lächeln auf den Lippen. Passt ihr besser als wie das ewige grimmige Gschau. Ja. Geister. Du wirst gleich Geister sehen, aber da. Aber diese Geister gasen und stinken. Nur ein Geräusch, nur ein Geräusch. Hä? Mei, is die putzig. Hast du das gehört? Können wir verkaufen. Du lebst noch? Mann, oh Mann. Jetzt habt's mich net mehr angegriffen. Na gut. Bei euch. Klingt inzwischen Krieg ich mal wieder in den Griff. Naja, bei euch wird ja selbst ein Kleinkind zum Superhelden. Kuckuck! Ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner! Sternchen innen! Merkt er das auch für alle mal da. Da immer diese Diskriminierung. Ich könnte jetzt eine Geschichte erzählen. Aber das tue ich nicht. Anständig zielen, du Ach, halt mal kurz die Klappe. Ich hab was gehört. Aber die Geschichte werde ich euch nicht erzählen, weil die Geschichte könnte auf allergische Reaktionen stoßen in den Kommentaren. Was bildst denn du überhaupt ein? Also ich empfand die Geschichte als doch sehr amüsant. Mann, komm zurück, ich hatte gerade voll den Spaß. Ja, sie hatte grad voll den Spaß. Was? Das kriege ich vielleicht Die Tür ist von der anderen Seite festgekettet. Ich höre jemanden kommen. Ach Gott, ja, klar. Los, in Position. Wenn du immer nackert da stehst, dann. Bin mir nicht sicher, ob mir die Stille hier gefällt. Ja, Kate, mir gefällt was anderes auch nicht, dass wir da nicht rumkommen. Du musstest unbedingt den Helden spielen, was? Netter Versuch, Arschloch. Ja, ich spiel immer den Helden, merkt er das? Ich geh da mittlerweile durch, ohne dass ihr merkt, dass. Ich hab sie noch nie so todessüchtig gesehen. Ja, das verrät ja schon der Name. Wer ist da? Kate, Los, Jungs, da ist nichts. das verrät der Name, die Todessucht. Von der anderen Seite festgekettet. Willst du mich verarschen? Ich reiß dir deine verfickten Arme und Beine aus. Ihr Leute! Das hat sicher wehgetan. Ja. Komm schon, kleines Mädchen. Brauchen ma das? Na. Hast du was Brauchbares gefunden? Ja, a bissel was, a bissel Spielzeug, a paar Sachen, die man dir anziehen könnte, dass du noch dämlicher ausschaust. Also von dem her, es ist genug da. Du brauchst di nur bei Lederkombi Plus. Na gut. Bam, bam. Aha. Warte, hörst du das? Na, Kate, ich hör's net. Ich kann das den ganzen Tag lang machen. Ja, aber schwa. Weil irgendwann werd ich müde. Werden wir verfolgt? Kate, das weiß ich net. Schreckhafter. Ja klar, weil du kein Chat mehr hast. Ach, ist die nicht süß, ha? Was ist das? Boah. Wow. Wauzi. Ich fang gerade erst an. So viel Gags kann ich euch gar net bieten, was mir die Gag-Vorlagen geben. Nächster. Dein Date mit dem Tod. Ich hab das schon 100-mal gemacht. Glaubst du, bei dir wird's anders laufen? Ja, weil ich das schon 200 Mal überlebt habe. Wo ist die kleine Schlampe hin? Die kleine Schlampe schlampt da umetum. Du musst nur deine Augen aufmachen. Oder hat dir die Evolution keine Augen gegeben? Nur verfickte Feiglinge verstecken sich. Und verfickt ist unser Mädel schon gar nicht. Sie ist gut gepudert, aber nicht verfickt. Was? Nichts mehr zu sehen von ihnen. Ich liebe diese Wortspiele mit Puder. Sie haben sich verpisst. Entspann dich. Kate. Hast Angst? Das ist doch Scheiße, was war das? Was? Du hast wohl Angst, kleine Schlampe. Scheiße, du versteckst dich vor mir? Du bist tot! Ich weiß, dass du hier bist. Ich schwör's. Kate, hast du noch einen Platz? Na. Hab dich. Du wirst langsam paranoid, da ist nichts. Hey, sag, was du brauchst, und ich kümmere mich darum. Oh, und ich dachte, du wolltest kuscheln. Jetzt, ich lass das jetzt meine Aussage in puncto, du brauchst dich nur ausziehen. Kate kann nicht mehr tragen. Warte mal, jetzt überlege ich nur grad was. Shit. Backpack Troublemaker. Ah, du siehst, Mädchen. So. Mit tiefen Taschen. T. Metallrüstung, Harnisch, Metallrüstung, linker Arm. Wir müssen uns da umbauen, dass sie ein bissel mehr tragen kann. Weil bis zum nächsten Level Up wird's noch ein Weilchen hin sein. Warum müssen sie sich immer wehren? Um dich zum Hinduismus zu bekehren. Das ist der Grund. Wie lange willst du denn noch durchhalten? Bis mir langweilig is. Professor. Irgendwie klingt inzwischen alles nach Schrecken. Genau das liebe ich an diesem Job. Ja, ja, genau das liebe ich an diesem Job. Den ganzen Tag Zeit. Ah, ich net. Ich möcht nur schlafen gehen und schlafen gehen. Verstecken. Vor mir? Macht Schluss, Jungs. Da ist nichts. Nur ein Geräusch. Nur ein Geräusch. Da draußen ist wer. Wie fühlt sich das an, von einem Mädchen in den Arsch getreten zu werden? Dein Zeug ist den ganzen Aufwand hoffentlich wert. Nö, ist es nicht. Jetzt schon langsam komm ich mir auch ein bissel repetitiv vor mit meinen Sprüchen. Scheiße, was ist da passiert? Ja, das weiß ich net, frag nach. Mei, vorhin hab ich geredt von der 69er-Stellung und da liegen die zwei Teddys drin in der 69er. Oh. Hier drüben! Hier! Ja. Warum durch die Decke gehen? Wir brauchen nur einen Stock höher gehen. Macht langsam richtig Spaß. Ah, du bist ja a Wütsau. Boah. Alter. Alter, dir werd ich das Wütsau-Sein schon angewöhnen. Du weißt, wie man ein Mädchen verwöhnt. Mädchen, dieser Witz hat schon einen Bart. Lass es mich wissen, wenn du Munition findest. So, im Namen des Vaters. Richtig. Ich glaub, das war dann schon der zweite Riss im Getriebe und jetzt können wir nimmer gehen. Super. Aber da liegen so viele schöne Sachen herum, die möcht ich noch unbedingt mitnehmen. Und hier liegen noch so viele Leichen. Die müssen wir waschen und bleichen. So. Das stammt aus dem Buch Lerne reimen, ohne zu schleimen, gell, Kate? Wart einmal, haben wir nicht Drogen dabei? Mais, Mentats, Nuka-Cola Quantum. Das macht unseren Charakter auch nicht klüger. Nö. Ich hab das Todeskrallenfleisch zu Hause liegen lassen. Gar nicht gewusst, dass ich zu viel trag. Naja. Irgendwann wird dir die Munition ausgehen. Echt? Ja, es hilft aber nix. Es sind so freudige Spender an Munition. Als hätte hier jemand einen schlechten Tag gehabt. Ja, Kate. Dieser Herr hier. Das war ein Sebastian Kurzwähler. Jetzt ist er gestürzt. Jetzt heißt er nur mehr Basti Kurz. Was? Hallo, Stuhl. Bereite mir einen schönen Stuhlgang. Drum hieß er auch nicht Wolfgang. So, her damit. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Was ist in der Truhe? Wir sind überladen. Das macht alles so wunderschön. Da liegt ja noch ein Jet. Also das Jet müssen wir sofort mitnehmen. Wie komm ich da ummi? Ich muss da ummi. Ha, ha, ha. Ich zieh das jetzt durch, auch überladen. Und ich werde meinen Weg noch finden. Oh, eine Foul-Tech Lunchbox, Handschellen. Für genüssliche, zärtliche Stunden zu zweit. Auch wenn's mit der Kate eher wirkt wie eine Pflichtübung. Technische Doku halt. Ah, da müssen wir uff. Wir müssen dann noch diese drei Dinge befreien da. Genau. Weißt was, wir brauchen die Waffen jetzt eigentlich eh net. Iss einmal was, Mädchen, du hast eh immer permanent einen Hunger. Da können wir dann die nächste Mission abgeben. Das freut mich natürlich noch mehr als alles andere auf dieser Welt. Gell? Nur, dass du das auch gleich weißt, weil dann können wir nämlich gleich die nächsten zwei Missionen abgeben. Oder? Inventar, Daten, Aufgaben, Wetterhub, Metzgerrechnung 2. Siehst, ich hab noch immer net geschaut, bis wann wir diese komische Pampe kriegen. BZW, diese Schade. Diese ballistische Faser. Denn die würde mich schon interessieren, aber sonst mach ich den ganzen schönen Mist ja net. Ein rattiges Gift. Fusionszelle. Ruhig, ruhig Blut, Jungs und Mädchen, ich komme gleich. Ich muss da nur Geschäfte erledigen, die in meiner Intention als Commonwealth-Retter natürlich Sinn ergeben. Kessler hat dich geschickt? Gott sei Dank. So da. Das wär's. Au. Unser Charakter. Bereitet mir keine Sorgen. Bei Spinnen sieht es ganz anders aus. Aha. Du, Kate, mir ist das wurscht, ich setz deine Spinne auch aufs Bett. Wannst schlafen gehst, damit gleich der Herzinfarkt vorprogrammiert ist. Geschafft. Hallo. Ich hätte es nicht länger ausgehalten. Danke dir. Ja, bitteschön, bevor du, atme, da ist der Schlüssel, schau. Hey. Lass keinen dieser Bastarde von Zellers Armee am Leben. Report back to Kessler. Ja, zuerst müssen wir mal aus dieser wunderschönen Ich war der festen Überzeugung, dass da irgendwo ein Dings außerspringt. So wie in dem Spiel zeitweise üblich, so eine komische radioaktive Kakerlake. Wow, hast du einen Todeswunsch oder was ist los? Nö, wie du siehst, ich hab's überstanden, du. Was haben denn die da alles dabei? Siedler. Ein Hundenapf, wow. Das sind die besten Siedler, die ich kenn. Die haben einen Hundenapf dabei. Inspektorenoutfit. Eine Lunchbox, eine Lunchbox. Eine Lynchbox, da wirst du dafür gelyncht. Ich glaub, bis wir in der Hauptgeschichte weitermachen, sind wir Level 3000. Es geht ja momentan relativ flottowitsch dahinowitsch, ne? Nein? Ja. Hier sieht's immer noch sauberer aus als in meiner Bude im Combat Zone. Ja, dann hättest du mehr zusammenräumen müssen, mein Schatz. Ja, das hättest du machen sollen. Brustkorb und Becken. Es ist zum Verrecken mit Brustkorb und Becken. Bla, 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 bla. Überfällige Bücher zurückgeben. Ja. 15 Tocken. Marken ausgeben. Zuckerbomben. Mir nemmen a Spielzeugrakete mit. Für was ich den Schas jetzt gemacht hab, frag ich mich aa. Wir schleichen durch das Commonwealth, Commonwealth, Commonwealth. Na? Was erzählst du für eine Geschichte, mein skelettierter Freund? Ja. Genau, das war's gewesen. Das war die Geschichte. Aber wo geht's denn da außi? Schau. Das passt zu ihr. Ja. Jetzt weißt, jetzt kennst die Bedeutung, wenn man das Hirn im Gitter hat. Brauchen wir nicht. Ich hab noch irgendwo was liegen lassen. Aber a Level-Up haben wir ja noch nicht, gell? Das ist ja noch nicht in Sicht. Ah, ist das herrlich. Entschuldigung, wie weit ist denn jetzt da? Wieso kann ich schnell reisen? Keine Ahnung. Ich bin zwar überladen, kann aber schnell reisen. Ich hab keine Ahnung warum, frag mich nicht. Und die Mod is auch heraus, frag mich nicht. So, du Nuss. Hey, was gibt's? Munition, jetzt hab ich ja das Dings weggenommen. Ich war jetzt der festen Überzeugung. Da. Es ist nicht einmal wenig, weißt. So. Warte mal, was ist da? Ist da hinten irgendwas? Respawn? Na. Gut. Laden wir unseren Charakter wieder aus. Aber was wir auch wieder mal machen könnten? Eine kleine Reise durch die Siedlungen und alles ein bissel verkaufen. Na, das machen wir später. Da hab ich jetzt ehrlich gesagt keine Lust dazu. Gut. Die Tamada war wieder da einer. Perfekt. Jetzt hätten mer's wieder mal so halbwegs ausgekramt. Mein Schrott. Naja, wenig is net, gell? Boah, das war jetzt net wenig. Ja, da hat sich einiges angesammelt. Wenn mer a bissel mehr haben, dann machen mer da draus was. Ha, ha, ha. Da haben mer, glaub ich, nix mehr, gell? Weißt was? Wir werden das mit der Tour gleich machen. Dann haben mer's bei der nächsten Aufnahme hinter uns. Warte mal. Bissel an Espresso. Naja. Dann reisen wir mal durch unsere Siedlungen. Mal schauen, was sich da jetzt überall angehäuft hat. Und wenig kann das gar net sein. Da. Sind ja doch 35 Kilo. Die viere tun mer weg, die Köterkeulen halten mer uns, den Espresso tun mer weg. So. Ah, die Kesslerische. Das gehen mer noch schnell an. Jetzt weiß ich, ich hab jetzt aber net geschaut, wann man diese ballistische Faser kriegt. Ich weiß es nicht. Muss ich da ein Dings anschließen? Die Mission Jäger und Gejagter? Ich weiß es nimmer. Wo ist denn die Kesslerin? Da ist sie. Hey, wie geht es dir? Hi. Einer der Gefangenen hat mir erzählt, was sie dort durchmachen mussten. Ich hatte keine Ahnung. Und sie haben das ganz allein gemacht? Ho, hier ist die Bezahlung. Zum Glück ist es gut ausgegangen. Ich bin. Hey, danke. Ja, an das musst du dich gewöhnen. Das ist die typische Fallout-KI. Ah, das ist Stehlen. Scheiße. Ich bin fast bereit, noch eine Runde zu drehen. Bei der letzten habe ich nur zwei Männer verloren. Na bitte. Wenigstens was Positives. Covenant will mit Nick machen. Wir fangen also mit Sanctuary an. Und irgendwann einmal werden wir, wenn wir das dann alles haben, werden wir das so machen, dass wir den Scheiß, was wir im Versteck haben, dass wir da mal eine kleine Runde drehen. Entweder verkaufen oder alles herrichten, aber das weiß ich noch nicht. Also jetzt aber nicht dein scheiß Ernst Spiel, oder? Kleine Planänderung. Wir werden in der nächsten Aufnahme, wie heißt's, Spektakel Island weiter aufmöbeln. Geschafft. Dieses Mal. Wenn du es so haben willst. Oh, jetzt greifen die Synths an. Endlich geht's mal zur Sache. Kritisch beschädigt. Erleide Schaden. Ich bin das Opfer von Gewalt. Seien Sie. Muss ich die nehmen? Ja, der Angriff hat sich jetzt einmal ausgezahlt. Beschädigen wertvolles Eigentum des Instituts. Greife an. Systeme beschädigt. Okay, alles noch drin. So. Gut, Planänderung. In der nächsten Aufnahme werden wir auf Spektakel Island weitermachen, weil diese ganze Angriffe gehen mir etwas auf die Nüsse. Genau. Da drüben war ein Mirelurk. Sehr gut. Okay, passt. Wie du siehst, wir haben was zu tun. Jetzt muss ich nur schauen. Sechs Essen, sechs Betten, aber 10 Leute. Okay. Wir werden in der nächsten Aufnahme da weitermachen. Die Gründe hast du ja grad gesehen. Und ja. Man sieht sich und bis bald. Baba.